impressive that you managed to survive this long. Toll. Okay. Jetzt legen mer uns da mal in den Dreck. Karte. Jagdmaskin. In der Bergregion hätt mer ja alle Missionen ja soweit erledigt. Ah, Tank. Wow, wow, wow. Wuff, wuff. Miau. Das Spiel kommt mit seiner eigenen Bitrate net klar. Wahnsinn. Ne, brauchen mer net. Was hast du, Spiel, bitte? So. Braucht mer net. Bah, wie von Zauberhand. Sie braucht net einmal zugreifen. Naja. Was haben mer da? Brauchen mer net. Die brauchen mer. Die brauchen mer. Die brauchen mer. Kruzifix, du! Mach mich net narrisch. So. Genau, jetzt hat er wieder so gesagt. Karte bitte. Jagdmaskin, das war er. Ja, gehen mer mal klar. Diese Richtung haben wir Gepanzerte. 13 Stück. Aber ich nehme mal an, dass er in Begleitung sein wird, der Guteste. Bam, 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 bam. Die Geräusche sind so geil. Wie viele Drohnen fliegen denn da bitte um und um? furzte mir das Spiel ins Ohr. Da stand mir glatt mein geiles Rohr aus. Oh, er ist schon da. Der gute Scott. Er ist es. Im Walde an der Kreuzung machten sie mir die Hölle heiß. Gefasst war ich nicht auf diesen großen Scheiß. Boah! Ein Sprungathlet, du, ha? Du kleine geile Wanzen, du Schiercher. Wo bist denn? Oh, das können wir mitnehmen. Aus Kampf geflohen. Spiel, das war eine taktische Entscheidung. Okay, der verschwindet. Stritzmaskin ist ein normaler Tank, oder? Ja. Jagdmaskin ist er. Militärklasse, okay. Brauchen wir alles nicht. Alter, wie viel? Na toll. Nix. Oh. Wow, da können wir uns wenigstens ein bisschen Deckung suchen. Aha. Dieses scheiß Ruckeln! Super, jetzt haben wir einen anderen auch gleich angezahlt. Super toll. Unspielbar grad. Sau, du. Ah! Bist ein bissel ein kleiner Invalid, ha? Da ist ein kleiner nächster Trottel. Das nennt man Vandalismus. Aha. Einer is noch da. Wo is er? Na, es sind zwa. Drecksau. Na komm, Mädel, lad noch, lad noch, wir haben keine Zeit. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Drecksau. Ein kleiner. Drecksau. Houston, wir haben ein Problem. Aber kein kleines. Arschloch. Ich weiß nicht, was die Handschuhe alle mit einem Gas haben. Scheiße, mir geht die Munition aus. Wir brauchen unbedingt den Bauplan für die Panzerbrechende. Ja. Was, die Idioten haben mittlerweile eine neue Taktik. Einfach aus der Entfernung irgendwo herballern, wo du es nicht siehst. Drei. Was war denn das jetzt? Da is noch irgendwo so ein Scheißer unterwegs, aber ich seh ihn nicht. Da hinten irgendwo. Na komm her, du kleiner Bastard. Da is gleich der Nächste, ich halt's nicht aus. Mir kommt vor, sie haben die KI komplett überarbeitet. Und wenn, stört's aa keinen. Das macht die Kämpfe wenigstens ein bissel dynamischer. Sehr gut. Okay. Die Musik ist noch immer nervös. Den haben wir uns schon angeschaut. Und die zwei Rivalen hätten wir uns auch schon angeschaut. Ja. Dann weiß ich ja schon, was in der nächsten Aufnahme unsere Aufgabe ist. Genau. Diesen Plan besorgen für die 762er Panzerbrechende. So, wohin jetzt? Oh, das ist der Tank. Haben wir nicht noch irgendwo was Kleines? Fremde Maschinen, das könnten wir machen. Oh, das machen wir. Ah, herrlich. Oh Gott. Ja, wir müssen ein bissel was wegrammen. Haben wir da noch herinnen? Da haben wir ein bissel, sicher haben wir noch ein bissel was. Wir tun einmal die um. Wir tun die um. Nur schauen. Oh, perfekt. Ich hab schon geglaubt, wir haben kein 762er Muni mehr. Brauchen wir aber nicht beide. Warte mal kurz, da tun wir einer. Das wiegt auch 9 Kilo, da tun wir auch weg, da tun wir weg. Und da tun wir auch weg. Perfekt. Gut, wo ist jetzt da diese eine Mission? Fremde Maschinen, das ist da herum. Lok. Das ist auch. Wir haben eigentlich eh nimmer viel Missionen. Ah, das ist is da im Norden. Begib dich. Ah ja, ich kenne das Gebiet noch. Hinter diesem kleinen Büchel haben wir unseren ersten Kampf gehabt mit dem Reaper. Ich möcht was wissen. Okay. Okay. Boah. Glei drei von de Scheiße. Steh auf, Dirndl. Du Nudel. Jetzt wollt ich schon Arschgeigen sagen. Da is er irgendwo. Na, da mischt sich grad noch so ein Scheiß ein. Braucht man nicht. Ja. Arschloch. Okay, ich sperr uns da jetzt einmal ein. Okay. Kurzer Augenblick. Aha. Bevor ich jetzt irgendeinen Schalter betätige, der uns wieder in Teufels Küche bringt, schauen wir das alles noch einmal ein bissel so durch. Einwurfkasten des Widerstands. Sieh dir das Widerstandsplakat an. Auf dem Plakat steht: Team vermisst, auf der Suche nach den sowjetischen Maschinen. Wir haben vier Mitglieder des Widerstands ausgeschickt, die am Wasserturm weiter drinnen im Marschland ein Lager aufschlagen sollten. Sie hatten den Auftrag, mehr über die sowjetischen Maschinen herauszufinden, aber sie haben sich bisher nicht zurückgemeldet und jetzt sind sie 7 Tage vermisst. Bitte, falls jemand von euch herausbekommt, was mit ihnen passiert ist, wird euch der Widerstand von Östervik ewig dankbar sein. Falls sie verletzt sind und Hilfe brauchen, um den Rückweg zu schaffen, haben wir Boote und Fahrräder, die wir ihnen schicken können. Wir müssen nur wissen, wohin. Falls ihr irgendetwas über die fremden Maschinen herausfindet, wäre auch das sehr nützlich. Wir müssen so viel wie möglich über diese Maschinen wissen. Hinterlasst alles, was ihr an Informationen findet, in unserem Einwurfkasten an diesem Außenposten. Dann erreicht es uns ganz sicher. Vielen Dank für die Hilfe. Und vergesst nicht, dass ihr bei Problemen jederzeit zu uns kommen könnt. Maria, Koordinatorin des Widerstands von Östervik. Ich glaub, das hammer schon gelesen, genau. Ein Stück fehlt noch. Suche den Wasserturm auf, wo das Widerstandsteam sein Lager aufschlagen sollte. Ah, das hammer schon mitgenommen. Ah, das ist der eine Tank da unten. Ich hab mich schon geschreckt, gar hat er uns gemeint. Braucht ma net. Dann schauen wir einen Stock höher. Möller. So viel zum Widerstand. Gut. Jetzt schauen wir schnell, wo dieser Wasserturm ist. Auch schnell ab zum Rucksäckle. Dann schauen wir uns das an. Obwohl dort eh alles hin is. So, verräumen wir alles, was wir neu bekommen haben. Ich hab da a Dings verbraucht, gell? Ja, wurscht. Sei's drum. Ja, wie du siehst, wir sind bis oben hin voll und zu. Okay. Ist ja keiner da unten. Ich sehe uns gleich kämpfen. So. Oh nein. Bitte nicht. Oh. Ernsthaft? Dann nur gut, dass die da nicht reinkommen mögen, können, wollen, sollen.